Herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Channel. Mein Name ist Marcel und in dem Video schauen wir uns einmal an, wie man ein Research machen kann. Wie man gute, profitable Nischen findet, wo das Verhältnis von Angebot und Nachfrage stimmt. Auf was für eine verschiedenen Plattformen, dass man überhaupt Research machen kann. Und was generell alles dazu gehört zum Research machen, wie man gute Evergreen-Nischen findet, aber auch die Trends nicht auslässt. Das schauen wir uns im heutigen Video an. Aber jetzt switchen wir gleich auf meinen Bildschirm und nachher gehen wir näher darauf ein, wie ich das am besten mache, wie ich das immer mache. Viel Spaß dabei! Wie findet man jetzt eine gute neue Nischen? Also wenn ich jetzt keine Nischen mehr habe, die was ich mir aufgeschrieben habe und ich neue Nischen finden möchte, dann gibt es verschiedene Wege, wie man Nischen finden kann. Ich nehme euch heute mal mit und zeige euch so meine Ansätze, wie ich eben auf neue Nischen komme, wenn ich keine Nischen mehr habe. Das erste, was ich immer mache, ist, ich gebe in Google irgendwas ein. Weil Google ist einfach die größte Suchmaschine und Google schlägt dann auch so viele coole neue Sachen vor, was du noch nie gehört hast und was auch viele andere noch nie gehört haben und was einfach geile Nischen sein könnten, wo man reingehen kann. Jetzt gebe ich zum Beispiel einmal in Google ein Funny Hobbies Ideas und dann werden auch schon Ergänzungen vorgeschlagen von Google. Und da kann man auch schon sein Research machen. Funny Hobbit Quotes. Ja, Hobbit, das ist wahrscheinlich, das ist geschützt. Funny Hobbies. Schau mal, Funny Hobbies. Mowing. Was ist Mowing? Beetle, Fighting, Toy, Younging. Aber zum Beispiel, ich habe jetzt nur eingegeben Funny Hobbies und da schon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Nischen. Jede Nischen kann wahrscheinlich Potenzial haben. Aber jetzt schauen wir uns einmal eine Nischen an. Quidditch. Was ist denn Quidditch? Ich übersetze das meistens immer, weil mein Englisch ist einfach nicht das Beste. Da habe ich Titel, mit denen übersetze ich immer alles. Quidditch, Quidditch. Was ist denn das für ein Kass? Schauen wir Google. Quidditch. Quidditch, also Sport. Aha, okay. Quidditch, Quadball auch. Muggel-Quidditch, was ist das? Ist eine gemischt geschlechtliche Vollkontaktsport. Elemente aus Rugby und Handball und Dodgeball in sich vereint. Aha. Jetzt schauen wir aber, ob das Wort geschützt ist. Weil wenn es geschützt ist, dann brauche ich gar nicht in die Nischen eingehen, weil es macht keinen Sinn. Trademark, Listing Check, Quidditch. Das ist was geschützt, also brauche ich gar nicht eingehen. Schau ich gleich weiter. Beetle Fighting, was ist Beetle Fighting? Insect Fighting. Beetle Fighting, japanischer Nasenhornkäfer. Beetle Fighting. Schau mal, Beetle Fighting. Schau mal, wie viel Nachfrage auf den Keyword im Monat ist. Schau mal, Amazon Beetle Fighting. Amazon Beetle. Also wenn ihr so Research macht und von Europa Satz und in Amerika Research machen möchtet auf Amazon.com, dann müsst ihr immer eine amerikanische Postleitzahl eingeben, weil sonst kriegt ihr falsche Suchergebnisse. Also ganz wichtig. Nicht vergessen, immer amerikanische Postleitzahl eingeben, wenn es auf Amerika auf Amazon.com Research macht. Beetle Fighting Juice, Beetle Fighting Juice, Beetle Fighting Shirt. Geben wir mal Beetle Fighting Shirt ein. Schauen wir, ob es da was gibt. Amazon sagt, es gibt 285 Suchergebnisse auf den Keyword. Aber die tatsächlichen Ergebnisse kriegt es nur, wenn es auf der Seite 3, also mindestens auf die Seite 3 geht. Wenn wir jetzt auf die Seite 3 gehen, dann steht immer 284 Ergebnisse, also gibt es nur 284 Ergebnisse, passt. Aber es ist oftmals zum Beispiel bei sehr großen Nischen, zum Beispiel die Katzennischen, wenn du jetzt eingibst, Cat, Shirt, Insects, die Suchergebnisse steht vielleicht da 3000 oder keine Ahnung,
6.000. Aber das stimmt nicht. Es müsst dann mindestens auf die dritte Seite gehen und nachher seht ihr die tatsächlichen Ergebnisse, was es auf Amazon gibt. Also nur zum Verständnis, wenn ihr jetzt so Research macht und ist in eine kleine Nischen eingemächt, dass man einfach das weiß, weil sonst meint man, das ist eine kleine Nische, dabei geben wir einfach in einer mega großen Nische ein, wo es keine 50.000 Angebote gibt. Beetle Fighting. Beetle Fighting. Käferboxen. Okay, das ist ein cooles Shirt, aber das hat sich noch nie verkauft. Und was mir die Daten jetzt anzeigt, wo ich im Bestseller rein sehen kann, das ist der Produkt, das ist eine Chrome Extension, was mir einfach sehr viel Daten ausspuckt, was ich brauche zum Arbeiten. Also ist kostenlos Tool, könnt ihr euch im Chrome Web Store könnt ihr euch das also installieren auf dem Chrome Browser. Aber ganz wichtig, du brauchst einen Chrome Browser. Ich glaube sogar mit Firefox, mit dem Browser funktioniert es auch, aber ich nutze eigentlich immer einen Chrome Browser, weil da kann ich die ganzen, also ich kann die Extensions, was ich so brauche für die Arbeit installieren. Ich befürchte, das Keyword ist geschützt. Beetle Fighting. Beetle Fighting also Nachfrage pro Monat sind 1300 Mal wird das Keyword bei Amazon beim Suchfeld eingeben. Also das heißt noch lange nicht, dass der ein Shirt kaufen möchte, nur weil er das Keyword eingibt, mit so einem Verständnis. Okay. Es verkauft sich eigentlich fast nichts, was ich so sehe an die Daten, weil es hat noch kein BSR. Also wenn es noch kein BSR hat, das Produkt, dann hat sich das Produkt noch nie verkauft. Aber wenn man da zum Beispiel jetzt irgendeinen coolen Spruch macht und eine coole Grafik, vielleicht wenn irgendwer einen Käfer kaufen möchte auf Amazon oder einen Plastikkäfer, so eine Figur auf Amazon kaufen möchte und er sieht zusätzlich nur irgendein lustiges Shirt mit den Käfer, warum nicht? Schau zum Beispiel, da sind mehrere Insektenkäfer auf den Shirt, verkauft sie sehr gut und hat schon 23 Bewertungen. Also man kann jetzt zum Beispiel, weil das gibt es ja nicht, nur so, was mir jetzt ganz schnell eingefallen ist, was eigentlich ganz simpel ist, mit den Käfer da, mit den Kämpfkäfer, Fighting-Käfer, Beetle-Fighting-Käfer, tut man einfach mehrere auf das T-Shirt und auf das Design mit mehreren so Beetle-Fighting-Käfer. Funktioniert. Also ich bin mir sicher, dass man nachher einen Sale erzielt, wenn man das macht. Jetzt schauen wir aber noch, ob das Keyword geschützt ist. Beetle. Ja, Beetle ist für Volkswagen das Automarkenmodell. Aber wenn den kann man das Keyword trotzdem hernehmen, weil es ja keine Anlehnung ist auf das Kfz Beetle. Das Tool, was ich da nutze, was es da seht, den Merch Ninja, das ist ein Tool, wo ich gewisse Sachen mache. Also ich kann es zum Research hernehmen, was ich aber eigentlich gar nicht nutze. Und ich kann Trademarks checken, das nutze ich sehr viel. Und du hast da ein Keyword-Tool dabei. Also du siehst, wie viel Nachfrage und wie viele Angebote das auf Amazon gibt und das spuckt mir das Tool aus. Und ich sehe auch, wenn ich da jetzt eingebe Cat, also das Keyword Cat, und dann sehe ich ja, was nur für eine Keywords zu Cat dazugehören, also so ähnliche Keywords, Synonyme und so weiter. Aber das Tool, das ist kein Muss nicht, wenn man ein T-Shirt-Business startet. Das ist einfach so eine Erleichterung und eine Hilfe und kann man verwenden. So, jetzt schauen wir aber weiter. Jetzt haben wir schon eine Nischen gefunden. Okay, das Beetle Fighting ist eine coole Nischen, kann man ein Shirt machen, erzielt man sicher ein paar Sales. Also, ich würde es probieren. Jetzt schauen wir aber weiter. So. Okay, jetzt probieren wir was anderes. Jetzt gehen wir auf Etsy. Etsy ist auch eine coole Plattform, wo man echt geile Ideen finden kann. Jetzt gehen wir mal ein, nur so, was mir schnell einfällt. Funny Sayings Shirt, Funny Sayings. Gehen wir einfach nur Funny Sayings ein.
weil ich möchte ja nicht nur Research machen bei den T-Shirts oder Pullovers, sondern ich möchte ja generell, wenn es jetzt einen lustigen Spruch gibt auf einer Geschenkkarte oder einen lustigen Spruch auf einer Brotbox oder irgend sowas, dann kann ich ja die Idee, den Spruch nehmen oder einfach den Spruch umändern und ein T-Shirt-Design draus machen. Weil ich möchte nicht, was schon auf Amazon gibt, die Sachen kopieren oder einfach ein bisschen umformen. Nein, ich möchte neue Sprüche auf Amazon auf den Marktplatz bringen. Und darum mache ich auch Research da auf andere Sachen, nicht nur T-Shirts. Da sind so viele Sprüche, die Sprüche kann man sich dann genau anschauen und dann auf Trademarks checken und auf Urheberrecht checken, ganz wichtig, nicht nur Trademarks checken und dann einen Spruch machen, vielleicht mit einer Grafik dazu. Oder einfach den Spruch aufs Shirt auf, funktioniert oft sehr gut, ohne Grafik. Nackt sehe ich noch besser. Zum Beispiel so ein Spruch funktioniert. I need a hug of a cup of coffee. I need a hook, also a Hugge of cup of coffee. Ist eine coole Idee. Kann man alles verwenden. Milk, Bier, Wein und so weiter. Und ich möchte euch einfach einmal so meine Gedanken ein bisschen teilen, wie ich so in Research mache und wie ich so vorgehe. Wir können schauen, also auf Etsy kurz eingeben, Nisches. Das macht jetzt keinen Sinn. Aber wenn ich bei Google nochmal eingebe, Funny oder einfach Hobbys. Hobby. Was gibt es für Hobbys? Skateboarden, Jiu-Jitsu, Karate, Judo, Taekwondo. Das sind lauter Nischen, wo man reingehen kann. Klettern, Bowling, Tischtennis, Lasertag, Trampolinspringen, Jonglieren. Okay, Jonglieren. Was heißt Jonglieren? Das Jonglieren heißt auf Englisch Juggling. So, auf Englisch heißt es Juggling. Gehen wir zum Beispiel Amazon ein, Juggling. Juggling for Kids, Juggling Shirt. I just want to play with Juggling. 170 Angebote. Juggling Pins. Das sind Verkäufe. Das sind Nischen, kann man einige. Das sind kleine Nischen. Wenn man einen coolen Spruch macht oder irgendeine Grafik, klar, funktioniert sicher. Oder man kann auf Wechsels selber einen Research machen. Okay. Schauen wir mal, gehen wir da mal Juggling ein. Zum Beispiel. Da gibt es coole Grafiken dazu. Ja, nicht viel, ein paar. Aber man kann auf Wechsels selber ein Research machen. Jetzt bin ich da ausgeloggt. Wenn ich jetzt einfach Wechsels. Das jetzt wie funktioniert das, wenn ich ausgeloggt bin. T-Shirts, genau, Wechsels T-Shirts. Zum Beispiel da kann ich inspirieren lassen. Panda-Bären, als Köchen, was ist das? Kürbis mit einer Enten, Volleyball, sowas. Donut mit einer Langhantel oder Kurzhantel, was das ist. Eine Surferkatze. Da kann ich mich inspirieren lassen. Da finde ich neue Nischen und Ideen. Totenkopf, wo Schwammerl rauswachsen und so Pflanzen. Ja, genau, was ich noch sagen wollte, den Spruch den Spruch auf Urheberrecht zu checken. Weil das machen die wenigstens, also die meisten checken nur die Trademarks, aber das Urheberrecht ist einfach echt schwer, dass man das richtig herausfinden kann und versteht, was das Urheberrecht ist, dass man jetzt nicht in das Urheberrecht reinkommt, also dass man da keine Verletzung hat. Zum Beispiel, ich gebe jeden Spruch, wie ich im Research mache, bevor ich es im Designer gebe, gebe ich immer in Google ein. Und Google checkt mir nachher das, wenn es jetzt bei dem Spruch
das von einer Serie der ein Spruch ist oder von einem Musiktitel, die ein Spruch ist oder im Songtitel halt vorkommt, dann würde ich die Finger davon lassen. Und das findet Google aus. Weil Google findet einfach viele Sachen. Oder wir können auf eBay schauen. eBay. Schauen wir mal, was bei eBay so los ist. Zum Beispiel gebe ich bei eBay ein Hobbys, gebe ich einfach ein Funny Shirts. Funny Shirts. Blink if you want me. Eat, sleep, ping pong. Warning. Zum Beispiel jetzt kann ich schauen, die Sprüche kann ich jetzt gebe ich zum Beispiel Blink if you want me. Gebe ich jetzt bei Amazon ein. Blink if you want me. Blink if you want me. Okay, gibt schon zu viele Sachen. Was heißt denn so jetzt? Blink if you want me. Blinzeln Sie, wenn Sie mich wollen. Aha, okay. Ja. Jetzt den gleichen Spruch wieder machen, macht eigentlich keinen Sinn. Jetzt schauen wir aber noch, ob der Spruch irgendwie Anlehnung ist auf irgendeinen Künstler oder irgendwas anderes. Blink if you want me. Okay, du siehst schon, der hat das T-Shirt noch. Vielleicht ist das irgendeiner berühmter. Schau, da, Blink if you want me ist ein Lied. Ich werde die Finger davon lassen, weil du kannst ins Urheberrecht reinkommen und dann kannst du eine Abmahnung kriegen, weil du sowas machst, oder? Du wirst gesperrt von Amazon oder dein Account wird geschlossen oder du kriegst einen Takedown, was sich negativ auswirkt auf deinen Account, also Finger davon lassen. Man könnte zum Beispiel den Spruch einfach ein klein wenig umändern, dass er noch irgendwie die gleiche Bedeutung hat, aber einfach nicht genau der Spruch ist. Aber muss man immer abwägen, ist das dann eine zu sehr Anlehnung auf, auf das Lied, auf den Künstler oder kann man es machen? Das muss jeder für sich selber entscheiden. Was gibt es da? Da gibt es so viele Sachen, das sind lauter verschiedene Nischen, wo man reingehen kann. Ja, Katze, lustig, das gibt es ja schon ewig. Es gibt zigtausend Nischen und es gibt für jede Nischen meistens eine Unternischen. Zum Beispiel jetzt nehmen wir mal Tiere. Nehmen wir giftige Tiere. Giftige Tiere. Schau. Schrecklicher Pfeilgift. Schrecklicher Pfeil. Echter Steinfisch. Blauringkrake. Blauringkrake. Was ist Blauringkrake? Jetzt schauen wir mal auf Amazon.de. Blauringkrake. Blauringkrake. Schauen wir, ob es da Shirts gibt. Da gibt es kein einziges Shirts zu Blauringkrake. Blauringkrake. Blau geringelte Kraken. Na Wahnsinn, was es gibt. Wenn wir das einmal eingeben bei Amazon. Schauen wir, ob wir da was finden. 13. Poison Level Over. Aha. Schauen wir aber Blauringkrake, wie viel Suchvolumen das da im Monat ist. Gehen wir auf Deutschland. Blauringkrake. Schauen wir uns an, wie oft das Keyword pro Monat wieder eingeben wird auf amazon.de. Ja, das lernt ein bisschen, dabei schauen wir uns andere Nischen an. Rotrückenspinne. Zum Beispiel Spinnen. Es gibt ja so viele verschiedene Spinnenarten und man kann da einfach in eine Unternischen eingehen. Oder Schlangen, es gibt viele verschiedene Schlangenarten und so weiter. Es gibt etliche Möglichkeiten, was man machen kann und ein cooles T-Shirt-Design kreieren kann. Das Keyword wird 1500 Mal bei Amazon eingeben. Und wie viel, also kein einziges Angebot gibt es mit dem Keyword, also ein T-Shirt. Zum Beispiel, wenn man da jetzt ein Shirt macht, ich liebe meine Blauringkraken. Verkauft sie sicher. Vielleicht nicht
in die ersten 2 Wochen, vielleicht nicht in 3 Monaten, vielleicht nächstes Monat oder vielleicht verkauft es sich schon morgen. Das kann man nicht wissen, aber auf jeden Fall ein Versuch ist wert. Oder wenn man einfach macht, eine Blauringkrake. Jetzt schauen wir, ob es bei Websites so eine Grafik gibt. Blauringkrake gibt es nichts, aber Krake. Zum Beispiel, ich bin keine Krake, ich bin eine Blauringkrake. Dann macht man da irgendwo so blaue Punkte auf die Kraken. Ist ja gleich. Aber es muss schon passen und schon Sinn ergeben für die Zielgruppen, wo man das Design noch erstellt. Weil sonst wird es der Kunde nicht kaufen. Ganz wichtig. Okay, so, jetzt schauen wir uns aber noch eine große Nische an. Gehen wir mal in die Katzennische. Oder Dog, dann gehen wir Dog-Nische. Dog. Also das, die, die Keywords, was da seht, was man Amazon anzeigt, das ist, weil ich den Amazon Suggestion Expander installiert habe. Das ist eine Chrome-Erweiterung. Da seht ihr es, das ist das. Also braucht ihr nur beim Chrome Web Store eingeben, Amazon AMZ Suggestion Expander und dann tatsächlich den installieren in den Chrome-Browser und dann kriegt ihr auch die Keyword-Vorschläge. Also da kann man auch sehr einen guten Research machen, weil Amazon schlägt die Sachen vor, was Kunden öfters oder oft eingeben in das Suchfeld von Amazon. Und da schauen wir jetzt mal Dogspiel, Dogbed, Dogcat, Dogfood, Dogshoes, Dog4K, Dog4Kids. Geben wir mal ein T ein, Dog T, Snoop Dogg T-Shirt, Hot Dog T-Shirt, Hot Dog T-Shirt, okay. Shirt, geben wir SH ein, Dog Shirt, was ist noch mal Baby Dog, Baby Dog. So kann man halt ein bisschen spielen und herumprobieren und vielleicht findet man da schon eine coole Idee, was man was machen kann, also wo schon Nachfrage da ist. Dog Shirt, ja, Dog Shirt nehmen. Snoop, Dog Eat, Dog Shirt, Dog Shirt. Gehen wir mal Dog Shirt Meme, schauen wir uns mal an. Aha, Katze plus Hund ist gleich Smiley, also coole Idee. Bitte da nicht draufklicken, wo da steht gesponsert. Außer du hast wirklich die Interesse an das Produkt zum Kaufen, dann schon, aber sonst nicht draufklicken. Ganz wichtig. Weil wenn du selber noch eine Werbung schaltest und ein anderer, der was Research macht, klickt da drauf, da zahlst du unnötig Klicks. Also macht keinen Sinn nicht. Klickt nicht da drauf, bringt sie nichts. Der ist halt lustig, verkauft sie. Und immer schauen, wenn jetzt so ein Design sich gut verkauft, nicht einfach kopieren, macht keinen Sinn nicht, weil das gibt es ja schon auf dem Marktplatz. Und sowas kann immer eine Anlehnung sein auf irgendeine Sache, was es schon gibt, auf irgendeinen Künstler oder ein Brand oder ein Marken oder irgendwas. Und nicht sowas nachmachen, weil dann habt ihr das Problem mit dem Wettbewerbsrecht und im Urheberrecht habt ihr das Problem. Da könnte es natürlich abgemacht werden. Also ganz wichtig, aufpassen. Gehen wir ein, also gehen wir auf den amerikanischen Marktplatz. Dann gehen wir ein Funny Dog Sayings. Funny Dog Sayings T-Shirts. Oder gehen wir Cards. Funny Dog Saying Cards. Socks. Funny Dog Saying, gehen wir einfach ein, ohne T-Shirt dazu. So, zum Beispiel, schau jetzt, also ich habe jetzt nicht T-Shirt dazu gegeben oder Shirt, ich habe jetzt einfach Funny Dog Sayings eingeben. Und da gibt es, ich sage es mir jetzt schon 200.000 Ergebnisse an. Aber wenn ich jetzt über die dritte, also auf die dritte Seite gehe, dann sind sicher nur viel mehr Ergebnisse. Also das ist eine komplett gigantisch große Nischen. Aber das heißt nicht, dass man in so einer Nische ohne einen Werbeaccount keine Sales erzielen kann. Weil Amazon gibt jedem Produkt die Chance, Sichtbarkeit zu kriegen. Also Amazon zeigt jetzt Produkt irgendwann einmal an. Und wenn du da noch einen Sale erzielst, dann wird es automatisch organisch besser gerankt und du kannst
viel mehr Sales erzielen. Also scheut euch nicht, nur weil ihr jetzt keinen Werbeaccount habt, in große Nischen einzugehen. Wenn du jetzt in eine große Nischen reingehst mit irgendeiner neuen Idee, einem neuen Spruch oder irgendeiner neuen Sache halt, dann kann das auf einmal richtig durch die Decken gehen und es macht richtig gute Sales mit dem Design, also in der Nische. So, gehen wir aber zurück zum Research. Zum Beispiel da, it's not drinking alone if your dog is home. Man kann auf so Sachen Research machen, weil wahrscheinlich wird es diesen Spruch jetzt schon auf ein Shirt angeben oder umgeformt den Spruch. Aber generell macht es nicht nur Research auf die NBA-Shirts oder die FBE oder FBM-Seller-Shirts, sondern auch auf andere Produkte. Sowas zum Beispiel, so ein Wandsticker, was man sich auf die Wand picken kann, oder ein Post oder keine Ahnung, was das ist. Pause to enjoy the good life. Zum Beispiel ist ein geiler Spruch. Man kann den Spruch jetzt zum Beispiel nehmen, eingeben auf Amazon, also mit Shirt dazu und schauen, ob es den Spruch schon auf ein Shirt gibt. Und wenn nicht, dann kann man den Spruch machen und immer natürlich vorher schauen wegen Trademarks. Aber das wisst ihr. It was me, I let the dogs out. I let the dogs out. Ja, das wahrscheinlich ist vom Songtitel irgendein Spruch, also würde ich nicht machen. Aber so mache ich mein Research. Ich schaue einfach mehrere auf andere Sachen, auf andere Produkte und dann schaue ich, ob es den Spruch schon auf ein Shirt gibt und wenn nicht, dann mache ich das oder form einfach den Spruch ein bisschen um. Und tue vielleicht zum Beispiel bei dem Spruch nicht nur Hundepfoten, sondern vielleicht Hundesilhouette dazu und so weiter. Oder eine schöne Grafik, was einfach zum Spruch passt. Da gibt es so viele verschiedene Sachen, was man machen kann. Aber jetzt schauen wir uns noch was anderes an. Was könnte man uns noch anschauen? Auf Google Trends, genau, wenn man Trends findet. Trends. Also zum Beispiel Reddit ist eine gute amerikanische Plattform, wo man auch einfach neue Trends finden kann. Ich bin da nicht sehr aktiv auf Reddit, aber ab und zu schaue ich auch mal nach und vielleicht finde ich irgendeine coole Idee oder so. Weil da sind auch zigtausend Amerikaner, die was sich einfach für keine Ahnung, gewisse Themen oder politische, also gewisse Sachen mal interessieren. Und da kann man sein Research machen. Vielleicht findet man irgendeinen coolen Spruch aus oder was weiß ich. Oder generell auf Instagram, auf Facebook, auf andere Social Media Kanäle. Man kann überall Research machen und neue Nischen finden oder neue Sprüche also finden. Oder auf Google Trends. Auf Google Trends kann man auch die Trends herausfinden, was aktuell so modern ist oder in Mode ist oder was halt aktuell nachgefragt wird und gesucht wird. Da könnt ihr so viele coole Ideen herausfinden. So, ich glaube, ich habe euch jetzt schon ein paar coole Sachen gezeigt, wie man so ein Research machen kann. Und aber ich nutze meistens immer Google. Ich gebe bei Google einfach ein bekannte Tiere, giftige Tiere, giftige Schlangen oder lustige Hobbys oder unbekannte Berufe, unbekannte Berufe mit hohem Gehalt zum Beispiel. Interessante Berufe, das ist Werbung, Karrierebibel, bestbezahlte Berufe, 40 extrem gute, zum Beispiel 40 extrem gute bezahlte Jobs. Bestbezahlte Berufe, 40 extrem gute bezahlte Jobs. Inhalt bitte aufklappen, bla bla bla, Berufe. Da, lauter Nischen, Beruf, Chefarzt, niedergelassener Arzt, Oberarzt, Pilot, Fluglotse. Sicher coole Nischen, Vertriebsleiter, regionale Vertriebsleiter, kaufmännische Leiter und so weiter. So lauter Nischen kann man eingehen. Da wieder lauter Nischen. Gerüstbauer, Berufe, Lagerist, sind alles Nischen, alles Nischen. Fluglotse, schauen wir uns an, Fluglotse. Dann gehen wir, gehen wir jetzt mal auf den deutschen Marktplatz. Gehen wir ein Fluglotse, T, Fluglotse Shirt, Fluglotse
Gut. Schauen wir, was da für eine Ergebnisse kommen. Okay, da haben wir auf der ersten Seite schon über 1000 Ergebnisse. Wahrscheinlich sind es mehr wie 1000 Ergebnisse. Nein, sind 1000, oder? Gehen wir auf die vierte Seite. Vierte Seite, 1000 Ergebnisse. Sind schon sehr viele Ergebnisse, aber heißt nichts. Also Fluglotse ist sicher eine Nischen, wo Sales erzielt werden. Schauen wir uns an, ob die verkaufen sind. Sehen wir weil wir ein Produkt installiert haben. Na, jetzt ist der Produkt da abgestürzt. Aber ja, ist so. Fluglotse. Da werden Sales erzielt, das ist wieder die Bewertung. Fluglotse, kann man coole Sachen machen. Oder ich kann eingeben, jetzt habe ich die Fluglotsen-Nischen. Jetzt gebe ich einfach auf Google ein, lustige Fluglotsen-Brüche. Was kommt da? Tower, haben Sie Probleme? Pilot, hat mein Kompass verloren. Zum Beispiel, wenn ich das habe ich jetzt eingegeben und da sehe ich gleich lauter, haben Sie lustige, coole Sprüche. Oder die kuriosesten Funksprüche zu Piloten und Tower. Zum Beispiel, da klicke ich jetzt auf und schaue mir an, was da so coole Sprüche sind. Und wenn ich da einen Spruch nicht sehe, dann gebe ich den bei Amazon ein und schaue, ob es den Spruch schon gibt. Wenn es ihn noch nicht gibt, dann mache ich den Spruch. Dann bin ich aber der Erste, der was den Spruch macht. Entweder ich mache nur den Spruch allein oder ich mache irgendeine passende Grafik dazu. Dann bin ich der First Mover und werde wahrscheinlich ich die Sales kassieren. So mache ich mein Research. Und ja, ich hoffe, ich habe da ein paar Sachen mitgeben können und meine Gedanken ein klein wenig geteilt, somit du auch für dich deinen eigenen Research machen kannst und einfach coole Nischen findest. Und wenn du noch eine Nischen gefunden hast, wie man auch neue Ideen, neue Designs kreiert. So, hat mich gefreut. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao, ciao.